als Rhythmus. Da sind die zwei Tussis. Die eine rennt da, sie ist meine Schwester. Und die andere sie ist meine Schwester Freundin. Und ja, die sind halt beste Freunde. Und niemand kann sie halt brechen, nur wenn sie sich halt streiten manchmal, ja. Und jetzt zeige ich euch mein Trampolin. Da wo die zwei Tussis sind. Geh. Es macht immer noch Spaß im Regen. Also Eltern, ich sage euch nur, ihr müsst keine Angst haben, wenn die Kinder im Regen spielen. Aber warte, doch es kommt dann Blitz auf dem Trampolin. Was ist denn los? Okay, ich gehe jetzt wieder raus. Und dann machen wir noch runter. Okay, ich gehe raus. Jetzt kommt raus. Rauskommen. That yo is not my yo. It's not like my yo.